Herzlich willkommen in deiner Power Meditation. Neue Kraft und Energie für zwischendurch, morgen, am Mittag oder am Abend. Sorg dafür, dass du die nächsten 10 Minuten nicht gestört wirst. Setz dich dann in deinen Meditationssitz oder auf den Stuhl oder leg dich auf deine Unterlage. Achte darauf, dass deine Wirbelsäule in einer geraden Linie nach oben zeigt, deine Schultern weit weg von den Ohren sind, wenn du hockst. Wenn du liegst, wie deine Wirbelsäule bequem, aber in einer geraden Linie liegt. Löst dich dann von dem engen Kleiderstock, einem engen Hosenbund, deinem Gürtel, Krawatte. Leg Brille oder enge Ketten ab. Löst dich allenfalls auch von deiner Uhr, falls du eine trägst. Sobald du so weit bist, nimm eine tiefe Einatmung über deine Nasenflügel, dein Brustkorb bis zu deinem Becken und über deine Beine bis zu deinen Fußsohlen hinab. Atme Gedanken, Emotionen, Druck, Hektik, Stress, Erwartungen, To-Dos einfach aus. Lass los. Nochmal eine tiefe Einatmung da. Über deine Nasenflügel, dein Brustkorb bis zu deinem Becken, über deine Beine bis zu deinen Fußsohlen. Und da die verbrauchte Luft aus dir ausströmen lassen. Gedanken, Emotionen, Druck, Stress, Erwartungen, To-Dos loslassen. Eine erneute tiefe Einatmung da bis zu deinen Fußsohlen und nimm wahr, wie du von deiner Unterlage getragen wirst. Wie geborgen und sicher du da sitzt oder liegst. Atme aus, lass alles los, was in dem Moment da nichts verloren hat. Versuche jetzt, gleich lang einzuatmen, wie du auch ausatmest. 1, 2, 3, 4. Aus. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Aus. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. Heben. Aus. 2, 3, 4, 5, heben. 1, 2, 3, 4, 5, heben. Aus. 2, 3, 4, 5. Lass deinen Atem jetzt ganz natürlich fliessen, ohne ihn zu beeinträchtigen, so wie er von allein jetzt in dich aus- und einströmt. Nimm wahr, wie dein Atem in dem Moment jetzt gerade fließt. Ist er schnell oder langsam? Tief oder oberflächlich? Du bist ganz aufmerksam und beobachtest, wertfrei, wie dein Atem in dem Augenblick fließt. Wie die frische, kalte Luft über deine Nasenflügel, über deinen Brustkorb, bis zu deinem Becken hinab, in deinen Körper strömt. Und wie Verspannung, Anspannung, Gedanken, Emotionen, Hektik, Druck und Stress aus dir ausströmt. Mit jeder Einatmung kommst du mehr und mehr in deiner Mitte an. Mit jeder Ausatmung wird Geist und Körper leichter und leichter. Mit jeder Einatmung frische, kraftvolle Energie ein. Jede einzelne Zelle von deinem Körper. Mit jeder Ausatmung lässt du los. Gedanken, Emotionen, Anspannung, Druck, Hektik, Erwartungen los. Beobachte, wie die frische Energie, die frische Luft sanft in den Körper strömt und du verbrauchte Energie und Luft aus dir ausströmt. Du bist ganz aufmerksam bei der Beobachtung von deinem natürlichen Atem. Gedanken, die auftauchen sollten, schaust an, akzeptierst, lässt sie weiterziehen und kommst zurück zur Beobachtung von deinem natürlichen, vollkommenen Atem. Mit jeder Einatmung neue, frische, kraftvolle Energie. Jede einzelne Zelle von deinem Körper mit jeder Ausatmung lass los. Sollten Gedanken oder Emotionen auftauchen, schau sie an, akzeptiere sie, verschiebe sie auf später oder vergiss sie gar. Lass sie weiterziehen, so wie die Wolken am Himmel. Lass sie los. Mit jeder Einatmung immer mehr und mehr frische Energie in deinen Körper fliessen lassen. Mit jeder Ausatmung lässt los. Geist und Körper wird leichter und leichter. Mit jeder Einatmung atmest frische, kraftvolle Energie ein. Jede einzelne Zelle von deinem Körper, von deinem Wesen. Mit jeder Ausatmung lässt los. Wenn du magst, stell dir jetzt das goldenes Licht vor deinem inneren Auge. Heilende frische, goldene, wärmende, kraftvolle Energie, wo dir grösser und grösser wird, wie ein Ballon, wo sich aufbläst, mit jeder Einatmung mehr und mehr. Mit jeder Einatmung mehr und mehr. Und sobald du so weit bist, atmest du das goldene Licht ein, jede einzelne Zelle von deinem Körper, jede einzelne Zelle von deinem Wesen. Heilendes, kraftvolles, wärmendes Licht und Energie ein. Wirst leichter und leichter. Nimm wahr, wie das goldene Licht in dich einströmt, dich nährt. Dein Körper ist nun gefüllt mit neuer, kraftvoller Energie, deine Mitte gestärkt, deine Gedanken ruhiger. Stehst jetzt wieder in deiner Mitte. Doch es wird Zeit, wieder zurückzukommen. Atme da 2-3 Mal tief in deinen Bauchraum ein. Bring Bewegung von innen heraus in deinen Körper. Beweg Finger und Zehen. Lass die Bewegungen grösser werden. Weck und streck dich. Wenn du liegst, komm da noch einen kurzen Moment auf deine Seite, bevor du zurück in deine sitzende Position kommst. Öffne jetzt deine Augen sanft. Herzlich willkommen zurück im neuen Tagesabschnitt erholt, frisch, kraftvoll. Ich danke dir, hast du dir Zeit für dich genommen. Möchtest du meine Arbeit wertschätzen, danke ich dir ganz herzlich fürs Abonnieren von meinem Kanal. Weitere Informationen findest du auf meiner Webseite thegoldendrop.me. Alles Liebe, deine Juliana, The Golden Drop, die Achtsamkeitsschule in Zürich. Namaste.